Goethe-Zertifikat A2. Modellsatz. Teil 1. Sie hören 5 kurze Texte. Sie hören jeden Text zweimal. Wählen Sie für die Aufgaben 1 bis 5 die richtige Lösung. A, B oder C. Lesen Sie jetzt Aufgabe 1. व्यूवर्स, अगर आप चाहते हैं किसी भी लेवल की जर्मन सीखना A1 या A2 तो आप फ़ौरन मुझसे कमेंट्स में राब्ता करें, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी इसी तरह की हॉयरन की वीडियोस अपलोड हुए तो आप तक पहुंचती रहें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें व्यूवर्स। Ihre Nachrichten um 12 Uhr. Liebe Hörerinnen und Hörer, leider fällt das Sportfest am Goetheplatz heute wegen zu starkem Wind aus. Das Fußballspiel in der Sporthalle findet morgen jedoch wie geplant ab 19 Uhr statt. Das Fest wird auf nächste Woche Sonntag verschoben. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Ihre Nachrichten um 12 Uhr. Liebe Hörerinnen und Hörer, leider fällt das Sportfest am Goetheplatz heute wegen zu starkem Wind aus. Das Fußballspiel in der Sporthalle findet morgen jedoch wie geplant ab 19 Uhr statt. Das Fest wird auf nächste Woche Sonntag verschoben. Lesen Sie jetzt Aufgabe 2. Und nun zu unserem Donnerstags-Gewinnspiel. Heute wollen wir wissen, was essen Sie am liebsten? Pizza, Salat oder Kuchen? Schicken Sie uns ein Foto mit Ihrem Lieblingsgericht per E-Mail. Wie immer können Sie tolle Preise gewinnen. Die schönsten Fotos kommen außerdem ins Internet. Wir freuen uns darauf. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Und nun zu unserem Donnerstags-Gewinnspiel. Heute wollen wir wissen, was essen Sie am liebsten? Pizza, Salat oder Kuchen? Schicken Sie uns ein Foto mit Ihrem Lieblingsgericht per E-Mail. Wie immer können Sie tolle Preise gewinnen. Die schönsten Fotos kommen außerdem ins Internet. Wir freuen uns darauf. Hi. Und wie fahren Sie zur Arbeit? Viele meiner Kollegen fahren jeden Tag mit dem Auto zur Arbeit und müssen lange an Ampeln und Kreuzungen warten. Das verstehe ich nicht. Ich nehme meistens den Bus und die Bahn. Bei gutem Wetter fahre ich sogar mit dem Rad. Das ist gut für die Umwelt und es hält mich sogar fit. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Und wie fahren Sie zur Arbeit? Viele meiner Kollegen fahren jeden Tag mit dem Auto zur Arbeit und müssen lange an Ampeln und Kreuzungen warten. Das verstehe ich nicht. Ich nehme meistens den Bus und die Bahn. Bei gutem Wetter fahre ich sogar mit dem Rad. Das ist gut für die Umwelt und es hält mich sogar fit. Lesen Sie jetzt Aufgabe 4. Und jetzt zum Wetter. Über den meisten Teilen des Landes hängen heute graue Wolken mit viel Regen. Nur in Ostdeutschland bleibt es trocken.
Dort zeigt sich auch ab und zu die Sonne. Die Temperatur liegt bei nur 10 Grad. Ab morgen wird es wieder wärmer. In ganz Deutschland scheint die Sonne bei 15 Grad. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Und jetzt zum Wetter. Über den meisten Teilen des Landes hängen heute graue Wolken mit viel Regen. Nur in Ostdeutschland bleibt es trocken. Dort zeigt sich auch ab und zu die Sonne. Die Temperatur liegt bei nur 10 Grad. Ab morgen wird es wieder wärmer. In ganz Deutschland scheint die Sonne bei 15 Grad. Lesen Sie jetzt Aufgabe 5. Hallo Paul, Stefanie hier. Ich rufe wegen heute Abend an. Es gibt keine Karten mehr für die Kinovorstellung. Die Eintrittskarten fürs Theater sind mir zu teuer, aber in der Kunsthalle gibt es nur noch heute eine interessante Ausstellung. Wie findest du die Idee? Ruf mich bitte kurz zurück. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Paul, Stefanie hier. Ich rufe wegen heute Abend an. Es gibt keine Karten mehr für die Kinovorstellung. Die Eintrittskarten fürs Theater sind mir zu teuer, aber in der Kunsthalle gibt es nur noch heute eine interessante Ausstellung. Wie findest du die Idee? Ruf mich bitte kurz zurück. Ende Teil 1. Teil 2. Sie hören ein Gespräch. Sie hören den Text einmal. Was erzählen die Frau und der Mann über ihre Freunde? Wählen Sie für die Aufgabe 6 bis 10 ein passendes Bild aus A bis I. Wählen Sie jeden Buchstaben nur einmal. Sehen Sie sich jetzt die Bilder an. Sie hören jetzt das Beispiel. Hallo Mario, lange nicht mehr gesehen. Wie geht es dir? Gut. Ich hatte in letzter Zeit auch viel zu tun, habe mein Studium abgeschlossen und viele Bewerbungen geschrieben. Und seit August arbeite ich in einer Schule. Glückwunsch! Sie hören jetzt den Text. Sag mal, hast du wieder was von Thomas gehört? Ist er zurück aus Mexiko? Nein, er arbeitet jetzt dort in einem Hotel als Reiseführer. Er hat sein Hobby zum Beruf gemacht. Wow, dann sehen wir ihn wohl nicht mehr so schnell wieder. Und Elena? Ist sie noch Journalistin für die Zeitung? Sie hat gekündigt, denn Elena schreibt jetzt ein eigenes Buch und braucht dafür viel Zeit. Sie hat doch früher immer auf der alten Schreibmaschine ihrer Mutter geschrieben. Dann wird sie ja vielleicht bald berühmt. Wie Lukas. Hab ihn letztens im Fernsehen gesehen. Das kann ich auch noch nicht glauben, dass er es als Schauspieler ins Fernsehen geschafft hat. Ich fahre morgen zu Elif. Ich helfe ihr mit den Speisekarten. Sie eröffnet bald ihr eigenes Café in Kreuzberg. Da muss ich Elif dort unbedingt besuchen und mir den Laden anschauen. Da hat es bestimmt geholfen, dass sie früher bei der Bank gearbeitet hat. Ja, sehr. Und Nika backt für den Laden den Kuchen. Hört sie dann bei der Bäckerei auf? Sie arbeitet weiter in der Bäckerei und backt den Kuchen für Elis Café. Aufregend, wie schnell sich alles ändert.
Ende Teil 2. Teil 3. Sie hören 5 kurze Gespräche. Sie hören jeden Text einmal. Wählen Sie für die Aufgaben 11 bis 15 die richtige Lösung, A, B oder C. Lesen Sie jetzt Aufgabe 11. Hallo, ich möchte einen Tisch für 2 Personen am Freitag um 19 Uhr reservieren. Da habe ich noch einen schönen Tisch draußen im Garten. Das wird zu kalt. Und drinnen haben Sie keine Tische mehr? Da ist es schon sehr voll. Wir haben nur noch 2 Plätze an der Bar. Nein, danke. Da kann man nicht gut sitzen. Lesen Sie jetzt Aufgabe 12. Bücherei Grimm, Grebe, guten Tag. Guten Tag, Schütze hier. Ich habe letzte Woche ein Buch bestellt. Ist es da? Ja, es ist heute gekommen. Super. Könnten Sie das Buch auch als Geschenk verpacken? Bezahlt habe ich schon. Natürlich, das machen wir gerne. Vergessen Sie bei der Abholung bitte nicht Ihren Kassenzettel. Lesen Sie jetzt Aufgabe 13. Hier spricht Korneck vom Reisebüro Schnell weg. Was kann ich für Sie tun? Hallo, ich muss am Mittwoch dringend nach Hamburg reisen. Der Bus ist schon ausverkauft. Ich kann Ihnen einen Flug für 350 € anbieten. Das ist mir zu teuer. Gibt es noch Zugplätze? Einen Moment. Ja, gibt es, aber nur um 6 Uhr morgens. Das ist kein Problem. Lesen Sie jetzt Aufgabe 14. Entschuldigung, haben Sie diesen Pullover und das Hemd auch noch in Größe L? Den Pullover nicht mehr, aber das Hemd schon. Danke, das nehme ich. Ich bringe es Ihnen zur Kasse. Hier haben wir auch die passende Jacke zum Hemd. Die Jacke ist schön, aber ich brauche keine. Lesen Sie jetzt Aufgabe 15. Guten Tag, Meier von der Firma AIW. Sie haben sich bei uns beworben und wir möchten Sie am Dienstag um 13 Uhr in einem Gespräch besser kennenlernen. Das passt mir. Kommen Sie bitte zu unserem Büro in der Münsterstraße 3. Direkt vor der Tür hält der Bus Nummer 15. Warten Sie dann bitte am Empfang. Dort holen wir Sie dann ab. Ende Teil 3.
Teil 4. Sie hören ein Interview. Sie hören den Text zweimal. Wählen Sie für die Aufgaben 16 bis 20 Ja oder Nein. Lesen Sie jetzt die Aufgaben. Sie hören jetzt das Beispiel. Glückwunsch, Coco! Sie haben den Fotowettbewerb der Stadt Köln gewonnen. Ihre Bilder kann man ab heute im Rathaus sehen. Danke. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Glückwunsch, Coco! Sie haben den Fotowettbewerb der Stadt Köln gewonnen. Ihre Bilder kann man ab heute im Rathaus sehen. Danke. Sie hören jetzt den Text. Wann haben Sie mit dem Fotografieren angefangen? Mit 16 habe ich mir eine alte Kamera auf dem Flohmarkt gekauft. Damit fing alles an. Es hat mir so viel Spaß gemacht, dass ich mir dann mit 19 eine modernere Kamera gekauft habe. Und dann? Das Fotografieren ist nur ein Hobby. Es war mir wichtig, eine richtige Ausbildung zu machen. Ich arbeite an der Rezeption in einem großen Hotel. Und trotzdem haben Sie für den Wettbewerb Zeit gefunden? Das war nicht leicht. Ich habe mit meinen Freunden nur noch selten etwas unternommen. Ich hatte kaum Freizeit. Aber meine Eltern waren für mich da. Sie waren einkaufen und haben sogar den Haushalt gemacht. Ohne sie hätte ich das nicht geschafft. Was sind Ihre Pläne? Weiter fotografieren? Erstmal mache ich eine kleine Pause. Freunde treffen, etwas Zeit für mich haben und so. Das brauche ich jetzt, um neue Ideen zu bekommen. Danach fotografiere ich aber bestimmt wieder. Wo kann man Ihre Fotos noch sehen? Auf meinem Blog. Und vielleicht darf ich bald wieder etwas ausstellen oder bringe sogar mein eigenes Fotobuch heraus. Das wünsche ich Ihnen. Herzlichen Dank für das Gespräch. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Glückwunsch, Coco! Sie haben den Fotowettbewerb der Stadt Köln gewonnen. Ihre Bilder kann man ab heute im Rathaus sehen. Danke. Wann haben Sie mit dem Fotografieren angefangen? Mit 16 habe ich mir eine alte Kamera auf dem Flohmarkt gekauft. Damit fing alles an. Es hat mir so viel Spaß gemacht, dass ich mir dann mit 19 eine modernere Kamera gekauft habe. Und dann? Das Fotografieren ist nur ein Hobby. Es war mir wichtig, eine richtige Ausbildung zu machen. Ich arbeite an der Rezeption in einem großen Hotel. Und trotzdem haben Sie für den Wettbewerb Zeit gefunden? Das war nicht leicht. Ich habe mit meinen Freunden nur noch selten etwas unternommen. Ich hatte kaum Freizeit. Aber meine Eltern waren für mich da. Sie waren einkaufen und haben sogar den Haushalt gemacht. Ohne sie hätte ich das nicht geschafft. Was sind Ihre Pläne? Weiter fotografieren? Erstmal mache ich eine kleine Pause. Freunde treffen, etwas Zeit für mich haben und so. Das brauche ich jetzt, um neue Ideen zu bekommen. Danach fotografiere ich aber bestimmt wieder. Wo kann man Ihre Fotos noch sehen? Auf meinem Blog. Und vielleicht darf ich bald wieder etwas ausstellen oder bringe sogar mein eigenes Fotobuch heraus. Das wünsche ich Ihnen. Herzlichen Dank für das Gespräch. Ende Teil 4.